Sie sind gewarnt. Das ist der Platz. Lemnos. Hier, Sohn Achils, hab ich den Mann aus Melos ausgesetzt, den Philoktet in unserem Dienst verwundet, uns nicht mehr dienlich seitdem. Such mir seine Wohnung. Dann hör meinen Plan. Mit nackten Händen zieh ich ihn auf Schiff. Dein Fisch kommt. Netz. Bist du ein Grieche? Die Stadt ist unverheert. Und dir verhast und mir. Mein Feind und deiner, der Etagat. Verliebt. Willkommen in der Narreheit. Sohn Achils. Was ist denn von einem Borgen? Schaut ihr schon für deine Arbeit, Phil?